Hallo Leute und herzlich willkommen zurück bei Wo sind wir denn hier? DLC-Quest, wa? Sind wir bei DLC-Quest, wa? Ja, ja, ja Und wir kaufen jetzt das nächste DLC Back for more DLC, yes Double Jump Pick Award mit Unlocked, Big Spender, okay Ich bin ein Spender, höhöh Äh, okay Jetzt können wir hier oben die Münzen einsammeln Na, eh, eh, eh Oh, der Doppelsprung ist cool Der gefällt mir Und irgendwie macht meine Spielfigur grad Meine Spielfigur Grad, was sie will Gottes Willen Causchen, Drop, okay Ah, da sind wir ja schon mal runtergefallen Spiel, sag mir doch nicht was, was ich schon weiß Feedback Ah, ja Irgendwie macht das grad nicht das, was ich will Hier, das ist das Gamepad Ich hab einen Doppelsprung, warum spring ich denn nicht mit dem Doppelsprung? Wupp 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 Drop the base So Gehen wir mal hier hoch Ey, da drüben war ja auch noch was Hab ich grad so aus dem Augenwiegen noch gesehen Ach man, jetzt bin ich hier runtergefallen So, dann Scheiß Komme ich da hoch? Komme ich da hoch? Nö Hier komme ich hoch Wee, wo sind wir denn hier gelandet? Ah Sexy Outfits back, okay Okay Jetzt wird's sexistisch Oder auch nicht Mal gucken Zack Ich hätte ja das Bedürfnis das Schaf zu töten Aber ich glaube, wir lassen sie mal leben Häh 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 So Ähm Hier war nix mehr, ne? Unten war da noch was Achso, da mussten wir ja noch so ein Ding einsammeln hier, ne? Äh Ja, so ein Ding Oh Hole in the wall Ah Da hatte ich wo eben was übersehen Hm Ich wollte eigentlich Äh Ne, warte mal hier unten Waren wir hier unten schon? Hi, I don't have anything really want to say at the current time Okay What? I'll play an important role soon But you don't know that yet Okay You require DLC The forest Is very dense You will need a map to access the other site Okay Map pack Wir haben ja schon wieder 81 Münzen Hier haben wir eigentlich alles abgefrühstückt an Münzen Soweit ich mich Dahingehend jetzt erinnern kann Ah nee, warte mal Hier geht's ja noch weiter Jetzt mal kein Lob zu früh hier ausschenken Machen wir den Busch hier weg Dankeschön Äh, wo bin ich denn jetzt gelandet? Äh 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 Oh, okay Das wird ja noch lustig Das sehe ich ja jetzt schon Das sehe ich ja jetzt schon Das sehe ich ja jetzt schon, dass das lustig wird Äh, okay Hier sind auch nochmal Münzen Okay Okay, hier drüben waren wir schon, ne? Ja, hier waren wir schon So, dann habe ich hier oben noch die Münzen eingesammelt Jetzt habe ich aber hier oben alles Eigentlich habe ich oben alles So Ich hoffe mal, ich habe jetzt wirklich alles Ja, hier oben habe ich alles, okay Hier gehen wir mal zurück Ist denn hier oben noch was? Wo wir jetzt nicht so ohne weiteres hinkommen würden Ah Ich glaube, hier sind wir schon drüber Ich steig bei den Maps von, ähm Die EC-Quest manchmal so Gar nicht durch Weil manchmal ist es recht schwierig Da den Überblick zu behalten Warte mal Ich geh jetzt noch einmal hier hoch Ich weiß nicht, ob ich hier oben schon war, aber Äh, ja Da oben war ich schon, okay Dann Gehen wir nochmal hier rüber Wir hätten uns jetzt das DLC kaufen können Aber ich sehe da drüben noch Münzen Und weil ich da drüben noch Münzen sehe Münzi Münz Äh Geh ich hier mal hoch Ne Ich sehe da drüben Münzen Oder? Ja Genau, hier kommt nämlich nur mit dem Doppelsprung hoch Und da sind wir nämlich eben nicht hochgekommen Oh Gott Riesige Anlagen hier Okay Hier haben wir noch ein Pack Oh, Topheadpack Geil Ah, genau Das waren die Münzen, die wir gesehen haben Hm Ähm Wir müssen hier nochmal hoch Hier nochmal hoch Alter, es sind so viele Münzen hier Die kann man ja gar übers Oh Gott Äh Hallo? Dann eben nicht Ah, hier geht's hoch Tatsache Aber hier ist nur ein Schaf Und ich möchte das Schaf eigentlich nicht Und ich möchte das Schaf eigentlich nicht Und ich kann nicht meine Fischengrode Wow, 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 wow Enchanted Fischengrode? Nein, es ist nur eine normale Fischengrode Oh, das ist Glück Du musst die Kinder zu retten Wir haben den Enchanted Book Und finden meine Fischengrode Ich... Du weißt was? Nein, einfach nicht Ich weiß noch nicht To know you Solve your own problems I'm busy Nee, kann ich ja nicht jedem helfen hier Also, wo kommen wir denn dahin? Wo kommen wir denn dahin, wenn wir hier jedem helfen, ja? Oh, hier bin ich falsch Also, mir sollte auch mal jemand helfen So, mit Navi und so Es geht ums Prinzip Achso Mit hier haben wir schon gesprochen Okay, das war der Schafhörte Hier ist der Schmied gewesen Ich nenn ihn jetzt einfach mal Schmied Whatever Und hier ist der DLC-Verkäufer Back for more DLC? Yes! Wir wollen das Map Pack, oder? Oder das... Ja, wir können uns nur das Map Pack kaufen Ähhhh Zack, zack Da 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 So Dann gehen wir mal hier durch den Wald Examine Oh Who do you see here? You look familiar Props you meet my long lost brother Ah Das kann nicht sein Das wir deinen Zwillingsbruder gesehen haben vorhin Eben vor zwei Sekunden Naja Whatever Okay, hier gab es auch nochmal ordentlich Münzen Hier müssen wir jetzt mal gucken Können wir gleich schon wieder voll den Ende machen Meine Gute Das fliegt ja hier vorbei Quasi So Aber wir sahen hier noch ein paar Münzen auf Solange Alter, das sind das viele Münzen What the fuck? Man kann doch nicht so viele Münzen hier verstecken Im Klammern verstecken So Äh, hier geht es nicht weiter Nein Okay Ah, hier oben geht es weiter Alter, so viele Münzen Da ist doch Böses im Busch Kostet ein DLC irgendwie 500 Coins oder so Keine Ahnung Sowas wird kommen Ich sehe das schon Okay, alle abgefrühstückt Alle abgefrühstückt Ähm Da oben geht es rein, glaube ich Ja, da oben ging es rein Das habe ich gesehen Ah, noch einen weiter Okay, ich habe alle Münzen, glaube ich Äh, äh So, gibt es hier oben denn noch was? Nö, hier oben haben wir alles Okay Die Musik wiederholt sich Was hat das zu bedeuten? Dass wir 373 Münzen haben und die Folge zu Ende ist Ja, das würde ich sagen Okay, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder Ich bedanke mich fürs Zuschauen bei euch Und bis zum nächsten Mal Macht's gut und tschüss